Okay. Hallo Freunde, wir haben hier das Klang und Reinhardt Festival organisiert mit unserer Connection und es findet am 7.12. im Stadttheater Straubing statt mit tollen Musikern, wie sie auch lesen können, mit Martin Taylor, einer der besten Jazzgitarristen, unseren Star Stochle Rosenberg, unseren Freund, auch Supergeiger Sandro Roy und unsere Band das David und Danino Weißquartett. Wir freuen uns sehr auf jeden, der kommt.